Wir werden auf den feigen Angriff der GBA reagieren und ihr Terrornetzwerk zerschlagen. Ziehen Sie diese Terroristen zur Rechenschaft, Genosse General. Okay, Freunde, wir starten in die dritte und letzte Kampagne und spielen diesmal die chinesische Volksarmee. Und wir müssen diesen Atombunker zerstören. Kein Problem, oder? Normalerweise. Ja, pass mal auf. Meine Flammenpanzer, die setzen wir gleich mal auf die 1, oder? Mal gleich mal ein bissel bauen. Ah, da schau her. Was hat meine Ressourcen? Bitte schön, einen zweiten LKW. Dann geht es ein bissel schneller. Und da drinnen kann ich mir gleich mal meine Notreparatur leisten. Immer nützlich, gell? Minen, pass auf. Mann, ich schon hier. Wir kämpfen für die Rote Armee. Ja, General. Bumm, futz, runner da. Aufpassen. Nicht, dass da noch kommt, gell? An alle Einheiten Feuer! Was sagt er? Ja, was ist denn das da? Right here. Die kommen schon, schön. Diese verdammten Terroristen. Wir haben ein Gebäude verloren. Einheit. Ja, was war denn das schön? Das war mein Bunker. Ja, hält ja gar nichts aus. Pass mal auf. Ich brauch Panzerjäger. Immer gut. Pass auf, dann bauen wir noch drei Flammenpanzer und zwei Transporter. Faustmaus einsatzbereit. Meine Panzer, auf die 2. Antreten. Befehl bestätigt. Pass mal auf, wo kommen die her? Da haben sie auf jeden Fall ein Tunnelsystem. Ja gut, die kommen über die Brücke, oder? Die Säcke, die. Ich sag mal. Antreten. Und einen Bunker bauen. Außer da. Verteidiger des Friedens. Ich brauch nämlich Panzerjäger hier. Die Raketenbots. Hol mich da. Upgrade verfügbar. Chinas Raketensoldat. Und die Herrschaften steigen da ein. Genosse General. Spüren den Feind auf. Minen. Weg das. Die roten Punkte da sind lauter Minen. Wir selber tun ja nix, aber wenn der Feind kommt, fliegt ihm was um die Ohren. Fahren wir unsere Jungs an die Front. Wo geht's zur Schlacht? Okay, Burm, ich würd sagen, Wir halten die Stellung. Wir starten die Gegenoffensive. Wo ist er her? Fahren wir unsere Jungs an die Front. Wow. Ein glatter Volltreffer. Gleich mal da oben. Marschbefehl bestätigt. Ich mein, die starken Panzer haben wir. Ja, was ist denn das da? Einige Panzer sind noch intakt, Genosse General. Unseren Mao-Panzern hat die GBA nichts entgegenzusetzen. Die Panzer sind vor allem in großen Verbänden effektiv. Alle Einheiten vorrücken. Wir werden zufrieden. Die Terroristen verstecken sich in dem Wald hinter der Brücke. Wo sind die? Sie verstecken sich. Aber nimmer lang. Jetzt kommt nämlich die Rote Armee. Ja, pass mal auf. Jetzt nimm ich noch Justiere Gasventile. drei Flammenpanzer mit. Antreten. Ganz langsam. Und dann nimm ich noch Truppentransporter. Jetzt setzen wir auf die 3. Weg das. Nimm mal mit. Kein Problem. Warten auf Befehle. Nein, nicht alle. Verteidiger des Friedens. Vier Stück. Auf die 4. Otreten. Sind unterwegs, General. Und zur Sicherheit baue mer noch drei Panzer. Oder viere, besser gesagt. Die müssen nämlich die Stellung halten. Justiere Gasventile. Gut. Verteidigen. Chinas Panzerdivision. Ja, sag mal, haben wir irgendwas zum Erobern? Nicht, oder? Right here. Dann mal sagen, wir geben Gas. Um mich da. Chinas Panzerdivision. China braucht uns. So schlimm wird es schon nicht werden, oder? Genosse General, ziehen Sie sich zurück. Napalm-Angriff. Was sagt der? Napalm? Tiger 1. Wir haben uns aus dem Zielgebiet zurückgezogen. Sie können jetzt angreifen. Hier Tiger 1. Ziele erfasst. Tiger 1, Attacke. Oh. Alle Ziele zerstört. Gute Arbeit, Tiger 1. Sektor gesichert. Zerstören Sie das Waffenlager, Genosse General. Unsere Atomwaffen dürfen der GBA nicht in die Hände fallen. Und immer dran denken, Napalm am Morgen vertreibt Kummer und Sorgen. Also nicht so wirklich. Im Bohrturm, ha? Wie schaut's denn da aus? Für die Ehre Chinas. Verteidigen, Buam. Befehle werden ausgeführt. Der geht einmal in Deckung. Natürlich. Ein Glück, dass die Terroristen keine Flugzeuge haben, gell? Sonst könnten sie unsere Reaktoren zerstören. Das wird fatal. Drachenpanzer. Wir sind unterwegs. Jetzt werde ich mal. Wir kämpfen für die Rote Armee. Da davon. Ja, General. Mal schauen, was wir da haben. Was haben wir da hier? Ah, da sind schon. Panzerbataillon vorrücken. Einheit. Ich sag mal. Das war mein Panzer. Wir haben den Feind vernichtet. Wir rücken vor. Ja, was ist denn das da? Ein Lager. Brauche ich Heilung? Ich mach mal. Schon tut nicht, gell? Stillgestanden. Sofort. Das Gebäude gehört uns. Halt das. Jetzt tun wir erobern. Dann kriegen wir zusätzliche Ressourcen. Ist schon dicke. Gut, wir fahren. Für die Ehre Chinas. China braucht uns. Was haben wir da noch? Nimmer viel, gell? Die Mission haben wir gleich. Die Terroristen wollen das Waffenlager um jeden Preis verteidigen, Genosse General. Wir sollten ihnen die Stärke der chinesischen Militärmacht demonstrieren. Tunnelsystem. Das hat keine Chance, gell? Nicht gegen die Panzer. Jawohl. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Eine Beförderung. Na gut, die bringt mir noch nicht viel. China braucht uns. Lastdruck überprüft. Ah, so gut. Das war's schon, sagt das. Jetzt haben wir grad da diesen Atombunker. Wir haben das Waffenlager der GBA gesichtet, Genosse General. Zerstören Sie es, um unser Volk vor den Terroristen zu schützen. Wir haben gewonnen. Ja gut, der Atombunker ist weg, wir haben gewonnen. Okay, wir haben die Terroristen besiegt, den Bunker zerstört und letztendlich gewonnen. In der nächsten Folge schaut's wieder ganz anders aus. Servus.